Ciao zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Video, nicht aus dem Livestream, das erste Video im 2021. Ich wünsche euch allen auf jeden Fall kein gutes Neues. Wir gehen direkt drin in Montana Black, Best of Dezember. Let's go, wir gehen rein da. Vielleicht denkt ihr, es ist nur Spaß gemeint, dass ich euch kein gutes 2021 wünsche. Scheiß drauf. Hände hoch. Das mache ich zum Beispiel nie in meinen Streams. Ich tue nie Gobsen in meinen Streams. Nie. Ich bin Billy der Bohrer. Was ist ein Problem? Gib Schüsse. Oh, Brudi, der ist aber ganz gefährlich. Baby, komm doch heute Nacht zu mir. Ich werd zum wilden Tier, wenn ich in dir explodier. Du Schlampe. Eventuell. Was für ein Scheiß-Song. Also es gibt manchmal Songs, wo der Monte lost. Also das ist wirklich der letzte, allerletzte Rotzmann. Aber natürlich, jedem das Seine, ne? Die Kamera, wie viel Luft habe ich denn hier noch? Noch ein bisschen weiter. Okay. Oh! Digga, ich habe heute McDonald's gegessen, das tut mir nicht gut. Mann, ey. Oh, du Hurensohn Game! Der hohlbeste Game aller Zeiten! Bei Elotrix sieht man auch nur die Nase. Wer hat das geschrieben? Hat das jemand geschrieben? Bei Elotrix sieht man auch nur die Nase. Ja. Sorry. So ein Scheißdreck. Ah, nur noch ein Schuss, der finale Schuss. Ja, guck dir ihn an. Guck dir es an. Ah, okay, scheiß drauf, der geht. Mir am Arsch. Komm, scheiß drauf. Gut, dann soll's halt nicht sein, Digga. Perfekt. Dass Fortnite im 2021 immer noch das Game ist, wo spielbar ist und wo man will gamen, zeigt einfach, was es für andere Games nicht gibt. Es ist nur Scheiße auf dem Markt momentan. Danke dir dafür, ey. Aber 1, 2, 3 Packs können wir noch ziehen. Noch gönn. ist der Zug nicht abgefahren. Noch ist der Zug nicht abgefahren. Miep, miep. Ja. Veran. Mann! Digga! Ach. Ich muss leider Emote Only reinmachen, es tut mir leid. Aber ich wurde jetzt schon wieder von irgendwelchen... Ich wurde jetzt schon wieder von irgendwelchen dummen Söhnen im Chat gespoilert. Weißt, als ob es nicht gehört hat. Als ob es nicht gehört hat. Tommy, Digga. Aber jetzt eigentlich noch die wichtigste Frage. Seit wann streamt der Tommy mit seinem Onkel? Wer ist der Typ eigentlich da, der Altsack? Weil ihr seid und es nicht checkt. Ihr kleinen verpisst aus meinem Stream. Ihr seid richtige dumme Söhne, die andere in Serien spoilern. Löscht euch. Ihr verpisst euch aus meinem Chat. Worüber hast du geredet? Ich habe gesagt, dass der Stream heute sehr viel Spaß gemacht hat. Digga, hat er da wieder rumgekröchtert. Ja, kommt. Oh, it's a rage, rage, rage. Löschen das Drecksgame. Weg mit dem Dreck. Weg mit dem Dreck. Und das Spiel kann man auch direkt hinterher löschen, Digga. Braucht auch keinen Schwanz. Ich wurde schon ein, zwei Mal gespoilert, aber da bin ich aber glücklich, Digga. Ich habe einfach Alzheimer, hab alles vergessen, Diggi. Hab alles vergessen. Hey! Mann, Digga. Den jeden! Ach, Digga, es ist... Ey, aber der arme Tommy, wieso streamt der mit dem alten Sack zusammen? Komm nicht noch. Ich würde auch gerne, dass du mein Setup anguckst. Ja, verstehe ich, Bruder. Ich würde auch gerne, dass das Finanzamt nicht 50% von mir nimmt. Und am Ende zahle ich doch 50%, weiß Bescheid. Zahle einfach nicht. Ja, dann gibt's bald Livestreams aus der JVA. Zu faul zum Aufstehen, Bruder. Ich sag, die Kinder sind Beste. Auch vorhin, als wir bei Oma und Opa waren, ich hatte Pakete stehen. Tommy, trag die mal ins Auto, Digga. Ist einfach beste Leben. Ist einfach beste Leben, Digga. Frech. Kannst du mal dies machen, kannst du mal das machen. Digga, die können, Kinder, die dürfen halt nicht Nein sagen, weißt du, wie ich meine? Was haben wir hier? Irgendein Lolli, der scharf ist. Willst du mal einen lutschen oder was? Wollen wir uns die teilen? Nee, da hab ich keine. Hier willst du mal. Riech mal. Der riecht schon ein bisschen giftig. Ja. Soll ich mal probieren, oder was? Ja, hau du den Aber rein. also ich lutsch ihn nur ein bisschen. Ich bin ja nicht so geübt drin. Der riecht nach Scheiße. Also, Chemiebombe, meinst du? riech nochmal. Der riecht schon. Nach China, was? Also. Aber man weiß ja nicht, weißt du, wie das jetzt sich entfaltet. Der ist widerlich, Digga. Der hure King Orgasmus One. Ich weiß auch nicht, aber das hier hat schon die ein oder andere Substanz vielleicht zu viel gehabt. Ich weiß es nicht, ich kann es nicht sagen. Hast du hier eine Cola, eine Gratis-Cola, oder was? Hast du eigentlich gesehen, dass du auch dein eigenes... Kennst du, wenn du bei WhatsApp schreibst, da kann man ja auch so Lachsmileys und so benutzen, ne? Oh, ich nicht. Nee, aber du weißt, was ich meine. Ja, ich weiß es nicht. Und guck mal, bei Twitch kann man auch dein Emote benutzen. Guck, das bist du. Oh ja, oh, das ist ein altes Bild. Ja, wo du noch den Pornobalken hattest. Mit dem grauen Bart da. Aber schon ein bisschen älter, das Bild, ne? Das wäre eine Hochzeit von Ihnen. Du musst hier kein Plattdeutsch reden, dann versteht sowieso niemand. Die mag doch keiner, deswegen mag das auch. Das kann ich nicht verstehen, wenn ich was sage. Nee, das geht so. Ja, mein Opa kann Plattdeutsch schnacken. Ich verstehe es nicht, weil ich es nicht kann. Kann auch Englisch, Französisch und Spanisch, das geht auch noch. Aber Ja. Plattdeutsch, bei Plattdeutsch bin ich komplett raus. Das verstehen die sicher alle nicht. Meine Abonnenten sind zu blöd dafür, eigentlich hundertprozentig. Also ich verstand das wirklich null. Das kann ich am besten von allen. Ah, ja, einige können Plattdeutsch, okay, gut. Oh, Digi, ja komm. Lass mich aus den Rift. Ach, weg, scheiße. Er geht weg, er geht weg! Ah, Digga, das gibt's doch nicht! Ey, ich war. Ey! Ach, Digga, das war's auch mit dem Junge. Das ist ja wohl widerlich, Digga. Was sagt der? Das war ja wohl komplett widerlich, Digga. Ja, was sagt Das der? kannst du doch nicht bringen, Alter. Pfui, Deibel. Ein paar Sekunden später. Das war die Rache für dein Rumgescheiße Oh, vorhin. Also ich sag euch ehrlich, die Packs sind nicht schlecht. Ich ziehe viele hochgeratete Spieler, auch ein paar, die was wert sind. Ich will mich nicht beschweren. Ich bin am Ende selber schuld. Ich ziehe die Packs. Der kommt noch! Oh, Brudi, jetzt aber... Hey, Digga, ich schwöre es dir! Das ist doch wohl ein ganz großer Witz hier, was hier gerade wieder passiert, ne? Ah! Viermal den... Der Pilz an Montes Pimmel. Jedes Mal die Donations, jedes Mal. Irgendjemand trollt immer drin. Mit 2 Euro kommt nächste Woche wieder aus dem Urlaub. Kauf schon mal Creme. So eine Scheiße, Digga. Ne, aber gutes Video gewesen, entspanntes Video gewesen. Ich dachte, ich setze mich mal her hier so an dem 1.1.2021 und gönnen mir einfach mal das Video. Entspannt mit euch zusammen. Da habe ich noch das Video von das Wochenende. Five Head Move habe ich gedacht. Und, hey, wenn euch das Video gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben freuen. Würde ich mich natürlich freuen, wenn ihr den besten Zweckkanal von der Schweiz würdet abonnieren. Was?